120 Jahre Preußen Münster, das wird heute gefeiert und zwar mit dem Jubiläumstrikot. Im Hintergrund habt ihr schon mal so leicht gesehen, gegen den 1. FC Köln. Spieltag 32, es geht um alles, da passt doch dieser Geburtstag hier gerade genau rein. Und was noch besser passen würde, natürlich wäre heute ein Sieg. Um uns oben festzusetzen, um eventuell Platz 6 noch irgendwie zu erreichen. Wir haben noch 2 Heimspiele gegen Köln und Bochum, dann noch ein Auswärtsspiel in Frankfurt. Und dann bin ich gespannt, wofür es reicht. Die Abstimmung für die Trikots ist nach wie vor immer noch am Laufen. Macht da gerne fleißig mit fürs Heim- und Auswärtstrikot. Ich glaube, Auswärtstrikot sollte jetzt auch bald schon draußen sein, die Abstimmung. Und ja, das ist halt unser Jubiläumstrikot. Vielleicht kriegen wir es nochmal von nahen zu sehen. Ansonsten werden wir das in-game nochmal irgendwann sehen. Ich finde das sehr schlicht gehalten mit der Map von Münster vorne drauf. Man sieht es vielleicht so ein bisschen, ja, leicht angedeutet. Dann 120 Jahre über dem Logo. Da sieht man es nochmal ein bisschen von nahen. Also ich finde es sehr, sehr cool gemacht. Vielen Dank an denjenigen, an den Matti, so heißt er, der das auch auf dem Discord von Michi Polo öfter macht. Und das auch richtig schön macht und auch die Trikots für die nächste Saison schon designt hat, wo ihr jetzt drüber abstimmen dürft. Das hat auch der Matti gemacht. Ja, also nochmal herzlichen Dank an dich. Und jetzt hoffe ich, dass wir nicht nur Münster beschenken können zum Geburtstag, nachträglich hier mit 3 Punkten, sondern auch wieder mit einem besseren Spiel. Das war gegen Wolfsburg leider zu wenig. Am Ende haben wir halt durch 3 Schüsse des Gegners verloren. Die gingen halt alle 3 rein. Aber es heißt ja nicht, dass wir das hier nicht auch heute hinbekommen gegen den 1. FC Köln, die noch jeden Punkt brauchen, um nicht abzusteigen. Aber unsere Punkte, die sind erstmal wichtiger im Kampf um die Conference League, um die Euroleague. Ist ja beides noch möglich. Champions League, weiß ich nicht, das ist glaube ich nicht so realistisch, aber selbst die Conference League würde ich nehmen. Wir sind wie gesagt Aufsteiger, darf man immer nicht vergessen, dass das hier Bonus ist, was wir spielen. Aber natürlich, wenn ich die Chance habe, ihr wisst und ihr kennt mich, wenn ihr mich jetzt schon ein bisschen verfolgt, ich möchte hier auch aus Münster das Maximum rausholen und dann nächste Saison mit einem guten Kader, je nachdem welche Spieler wir dazu bekommen, dann auch eine richtig gute Saison nochmal spielen. Und vor allem auch mit ihm hier, mit Wanner! Da haben wir schon eine Nachricht bekommen, dass wir die Kaufoption bald ziehen müssen für 7,5 Millionen. Ich dachte, das wäre 10 Millionen, aber dann sind es halt nur 7,5 Millionen. Wir haben ja aber noch Zeit bis Ende Juni, glaube ich, auf jeden Fall. Oder bis Ende Mai, weiß ich jetzt gar nicht. Und bis dahin müssen wir irgendwie 7,5 Millionen zusammenkriegen. Ansonsten sieht es sehr, sehr schlecht aus um ihn, weil dann wird er nämlich richtig viel Geld kosten. Aber ich bin da mal sehr zuversichtlich. Ich glaube, dass wir das vor dem Vertragsende, vor der Leihende hinbekommen, dann auch die Kaufoption zu ziehen. Und dann haben wir Paul Wanner noch ein weiteres Jahr hier in Münster. Und dann schauen wir, wen wir uns noch holen im Sommer. Das wird dann wieder eine große Baustelle. Ja, es werden uns wieder ein paar Spieler verlassen. Bei einigen wird wahrscheinlich ein gutes Angebot reinfliegen. Das müssen wir dann annehmen. Da werden wir gar nicht drum rumkommen, weil wir auch Transfererlöse erzielen müssen. Aber ich hoffe, dass wir dann auch wieder gute Spieler bekommen, um wieder eine schlagfertige Truppe hier auf den Platz zu kriegen. Ja, und wir werden auch uns hier heute sehr, sehr schwer tun. Es wird ein sehr, sehr großes, Achtung, Geduldsspiel. Die Kölner kommen mit dem ersten Schuss. Ja, es geht nicht so leicht von der Hand, aber Fridtjonsson versucht schon mal und Grodowski vorne auch, die Kölner da unter Druck zu setzen. Wir hatten mal eine gute Phase. Die 3 Spiele gegen Union, gegen Bremen, gegen Stuttgart, das haben wir wirklich gut hinbekommen. Achtung, von Nacho Ferri, der 27, Ex-Frankfurter, hat auch ein gutes Potenzial, wäre ja auch eine Option eventuell für Münster nächstes Jahr, je nachdem, was der für eine Gesamtstärke hat. Also Fridtjonsson, wie gesagt, der wird, glaube ich, seine Schuhe an den Nagel hängen, beziehungsweise den werden wir abgeben. Der hat jetzt eine 62, schön und gut, aber da müssen wir ein bisschen mehr Qualität holen. Aber für das, was er machen soll, macht das eigentlich noch ganz gut. Und die Kölner mehr mit der Defensive beschäftigt, aber wir kriegen bislang leider auch noch nicht so viel Gefährliches vorne hin. Jetzt aufgepasst, der Uth, der rennt da der Uth. Paccarada gegen Poso. Und jetzt aufgepasst, Nacho Ferri in der Mitte, den suchen sie natürlich. Der darf zum Beispiel nie ankommen. Der darf nie ankommen. So, jetzt die Chance zum Umschalten. Paul Wanner mit ein bisschen Platz, Lubicic. Heinz in der Mitte, Fridtjonsson macht schon den richtigen Laufweg. Jetzt muss er eine gute Flanke schlagen. Fridtjonsson! 1-0!
Dafür ist Fridjonsson dann doch noch gut. Niedrige Gesamtstärke mal beiseite gelegt, weil das ist in diesem EA-FC-Teil irgendwie total, ja, zu ignorieren. Also sieht man ja in der Weekend League, ob du jetzt mit den Evo-Karten zum Beispiel spielst oder mit Meta-Karten, das macht irgendwie gar keinen Unterschied. Vorteil bei Fridjonsson, der diesen Power-Kopfball, diesen Playstyle, und den hat er schön platziert ins Lange, ey, ganz, ganz wichtig und schön zum Jubiläum. Wie gesagt, Münster hat am 30. April 2026 120-jähriges Bestehen. Da bin ich dann auch mal gespannt in echt, was Münster da für ein Sondertrikot haben wird. Vielleicht wird es ja so ähnlich wie das, was wir hier haben. Wäre ja irgendwie ganz krass. Und wenn nicht, dann schauen wir einfach mal. Und wir machen jetzt hier direkt weiter. Grodowski, Fridjonsson kommt da vorher ran. Nee, aber Keeper kann nicht ganz klären. Und wir setzen uns jetzt vorne fest. Ja, das ist das, was wir gebraucht haben. Mal eine Führung. Jetzt sind die Kölner natürlich gefragt, die mit dem Blick natürlich auch immer nach unten schauen müssen, weil die brauchen auch noch jeden Punkt, um die Klasse zu halten. Um nächstes Jahr auch noch Bundesliga zu spielen. Castañeda hat aber was dagegen. Das sieht wirklich sehr schön aus. Also jetzt, wo man das nochmal in der Nahaufnahme sieht, sehr, sehr schlicht. Ich bin ja auch eher ein Freund davon, das eher so schlicht zu halten. Vielleicht so an gute alte Zeiten anzulehnen. Vielleicht so ein Retro-Trikot aus den 70er, 80er Jahren. Aber ich finde das ganz cool, dass die Stadtkarte von Münster mit ins Trikot eingearbeitet wurde. Das finde ich auch mal ganz nice. Und dann, wie gesagt, die 120 Jahre über dem Logo, dass man weiß, wie viele Geburtstag das hier heute ist. Nächste Chance, Wanner, jetzt vielleicht. Ja, gegen Wolfsburg hat es noch geklappt. Da war er auch ein bisschen weiter am Tor dran. Näher am Tor dran. Martel sehe ich auch gerade, wäre auch zum Beispiel eine Option, wenn die Kölner absteigen sollten noch. Wäre der vielleicht auch ablösefrei. Auch ein guter Spieler. Also es gibt wieder 10.000 Spieler, die ich verpflichten möchte. Aber ich muss mich dann halt auf ein paar Leute beschränken. Und wenn ihr natürlich auch Spielervorschläge habt, dürft ihr die natürlich auch sehr gerne wie immer reinschreiben. Ob ich sie mir dann hole, das weiß ich nicht. Da ist auch immer wieder so ein bisschen das Bauchgefühl entscheidend und auch der Preis, der dann am Ende zu zahlen sein wird. Aber ihr dürft sehr gerne Vorschläge unten reinschreiben. Ich schreibe sie mir alle auf und dann gucken wir mal gemeinsam auf dem Transfermarkt nächsten Sommer. Achtung, die Kölner mit Blanco hauen sich den Ball da fast selber rein. So, Jongwa kriegt er den. Komm, komm, komm. Ja, oder spätestens bei Ischi ist dann Schluss. Also bislang eine sehr souveräne erste Halbzeit. Anfangs haben wir ein bisschen gestruggelt. Die Kölner vorne hatten auch ein, zwei gute Gelegenheiten, aber je länger das Spiel hier gedauert hat, desto präsenter wurden wir. Vielleicht nochmal eine Chance. Poso, gut gespielt. Fridjonsson und Poso läuft durch. 2-0. Mit der allerletzten Aktion in Halbzeit 1. Ein bisschen glücklich, wie es natürlich zustande kommt. Aber das ist jetzt in der Phase der Saison völlig egal, wie die Tore fallen. Sowas nehme ich natürlich auch gerne mit. Wir haben auch schon oft genug Gegentore bekommen, wo ja, es ähnlich zuging. Schöner Pass von Fridjonsson, möchte man meinen. Aber Poso hat den Playstyle nicht. Der hat aber 75 Kopfballpräzision. Okay, ist halt auch nicht so verkehrt. Schön ins lange Eck. Also, 2 schöne Kopfballtore bescheren uns hier das 2:0. Ja, wie sagt man immer so schön, zum psychologisch wichtigen Zeitpunkt, genau zur Halbzeitpause. Viel besser geht's nicht. So, jetzt hoffe ich, kriegen wir hier Ergebnisse von den anderen Teams? Nein. Also, 10 Schüsse. Sehr, sehr dominantes Spiel. Gerade zum Ende der Saison. Wenn wir jetzt nochmal auch in Frankfurt, da weiß ich halt auch noch nicht, was ich davon halten soll. Und dann nochmal zu Hause gegen Bochum. Und wer weiß, wie Bochum bis dahin steht, ob die vielleicht schon abgestiegen sind rechnerisch, ob es für die halt auch noch um was geht. Deswegen Saisonfinals hier bei mir im Karrieremodus sind auch immer mit viel Schweiß verbunden. Aufregung und ja, Spannung einfach. Ne, das ist das Wichtigste, außer oben die Meisterschaft, die ist entschieden. Aber ansonsten Gladbach, Stuttgart, Frankfurt. Wir streiten uns noch um Platz 5, 6 und ich weiß nicht, ob Platz 7 vielleicht auch noch doch irgendwie reicht. Aber gehen wir mal da nicht von aus. Das heißt, wir müssten mindestens 6er werden und wir machen direkt weiter. Hier Paul Wanner gegen Paccarada, gegen die gesamte Kölner Hintermannschaft. Und die nächste Parade. Hussein Balic, ebenfalls guter Mann fürs Mittelfeld, den man eventuell holen könnte. So Hussein Balic, Martel. Aber ich habe ja auch noch Castañeda.
Ich habe Rogov auch noch. Und vielleicht finden wir ja noch irgendein Nachwuchstalent, wenn ich dann wieder Geld habe, um meine Scouts zu entsenden. Ja, die Fans skandieren schon Sieg. Das ist noch ein bisschen früher. Wir haben noch 40 Minuten Zeit. Mach mal halblang. Und Nacho Ferri muss ich mir eigentlich gleich mal angucken. Das ist auch ein robuster, ihr seht, der ist auch groß gewachsen. Mindestens mal 1,90 groß. Der hat bei der Eintracht letzte Saison, als er da noch gespielt hat, nicht oft, aber zum Beispiel bei Union Berlin getroffen. Hat auch davor, glaube ich, das Spiel gegen Heidenheim eine Vorlage mit untergegeben. Also das ist nicht so schlecht. Das ist er ja gerade nach Belgien verliehen. Und ich bin sehr, sehr gespannt, wie er dann zurückkommt von der Leihe. Und ich werde ihn mir auf jeden Fall gleich nochmal anschauen, wenn ich es nicht vergesse. Krodowski, Jongwa ist mit vorne. Ah, nicht gut gemacht. Masovic kommt ran. Oh, gut, jetzt fehlt er hinten links, aber der sprintet mit nach hinten. Den holt er sich. Jongwa gegen Florian Kainz ist da. Ist da im Zweikampf, hat den und vorm Aus. Schade, nicht. So, eine Stunde rum. Das ist ja immer so die Zeit, wo ich mal gucke, wen ich noch reinbringen kann. Wir haben noch für die Innenverteidigung AB, wir haben Carrasco natürlich, den können wir auch mal wieder spielen lassen. Wir haben Kaba. Da mache ich Folgendes. Dann mache ich, glaube ich, den Wechsel hier. Ne? Das hat immer ganz gut geklappt, genau. Dann würde ich Philipp nochmal reinbringen. Wie gesagt, der muss ja auch irgendwann mal wieder treffen. Irgendwann platzt bei ihm der Knoten. Da bin ich halt auch noch sehr unschlüssig, ob ich den behalten soll. Der Vertrag läuft auf jeden Fall aus. Da habe ich es leider noch nicht geschafft, den zu verlängern. Mal schauen. Vielleicht fällt ja noch irgendwie ein besserer vom Laster dann im Sommer. Aber ich glaube, Ryan Philipp, der war in der Hinrunde echt stark. Aufgepasst jetzt erstmal. Ferry und Ishii hält den Laden da zusammen. Aber dann irgendwie seit Beginn der Rückrunde, ja, ist er in so ein Loch gefallen. Wo er bislang leider nicht rausgekommen ist. Das ist ein klasse Pass. Poso auf dem Weg zum Doppelpack. Das ist ja völliger Nonsens und Humbug eigentlich. Wie viel Platz der da bekommt. Aber Poso macht den Miro Klose und macht die Entscheidung, glaube ich. 3-0 nach gut einer Stunde. Und ihr seht, wie einfach es manchmal gehen kann. Wenn die Laufwege stimmen, sehen wir den Pass nochmal hier. Und dann frei aufs Tor. Und da ist Rechtsverteidiger. Schön gemacht. Glaube ich, so eine Art Aufsetzer. Zack, der hat den so nach unten geschossen. Ich kann mich da an Yunus Mali unter anderem erinnern. Bei Wolfsburg hat er mal so einen Pass gegeben. Hier nochmal das Trikot. Sehr schön. Also es passt heute vieles zusammen. Ja, wir spielen gut. Schönes Wetter. Nachträgliche Geburtstagsfeier. Nachträgliches Geburtstagsgeschenk. Das 3:0 hier, wenn es dabei bleibt. Ja, und für die Kölner heißt das weiter den Blick nach unten. Weitere Abstiegssorgen. Und für uns könnte das eventuell Platz 6 bedeuten. Vielleicht. Mal gucken. Jetzt kommt erst nochmal Fridjonsson. Nee, Jongwa. Und Wanner. Der hat auch noch nicht getroffen, glaube ich. Vorlage hat er, glaube ich, gegeben auf Fridjonsson. Das war er in der ersten Halbzeit. Aber der hat auch, glaube ich, sehr, sehr gute Werte. Er hat ein paar Tore geschossen, viele Vorlagen, glaube ich, auch gemacht. Ja, und hätten wir so in Wolfsburg auch gespielt. Klar, das sagt sich jetzt hinterher, bist du immer schlauer. Aber Wolfsburg hat auch ganz anders gespielt. Die haben vorne viel mehr Druck gemacht. Die standen einfach ein bisschen sicherer hinten in der Defensive, haben nicht solche Fehler hier gemacht. Ja, Philipp, vielleicht kann er sich nochmal mit einmischen. Nee. Also von daher... Ja, ist das gut. Wenn Wolfsburg der letzte Ausrutscher war für die Saison, bin ich sehr, sehr, sehr zufrieden. Jetzt haben wir nochmal in Frankfurt ein sehr, sehr schweres Spiel. Je nachdem, wie die Frankfurter gespielt haben. Ja, oder jetzt hier spielen werden. So, jetzt haben wir natürlich auch den Platz, weil die Kölner einfach blind drauflaufen. Das geht nicht normalerweise. Aber gut, für uns, Jongwa, ist keiner da. Wanner läuft ein. Oh, das wäre ein schöner Pass gewesen. Schade. Das wäre auch mal kein Abseits gewesen. Normalerweise spiele ich den Ball immer 2 Sekunden zu spät. Aber der wäre ganz gut gekommen. Ja, die Kölner versuchen viel, aber mehr als sich hier den Ball so ein bisschen rumzuspielen, kommt Gott sei Dank nicht bei rum. Heißt natürlich auch, dass wir gut stehen. Ja, einfach, dass wir die Lücken zumachen. Ah, gewitzt, das hat Ishii geahnt. Der 17-Jährige, der war ihm schon 2, 3 Schritte voraus. Dem Nacho Ferri so wieder. Der ähnliche Angriff und wieder Poso. Der hat Lust gekriegt aufs Tore schießen, Jongwa. Jetzt verlagern wir mal wieder Poso. Ein Doppelpass. Ball in die Mitte, Jongwa. Nee. Oh, was war das denn?
Jetzt ist der Zirkus hier noch in der Stadt unterwegs. Ja, ist auch okay. 5 Minuten vor Schluss beim Stand von 3-0. Das Ding ist entschieden. Fragt sich nur noch, wie hoch. Ich hoffe, es bleibt beim zu 0, weil wir können auch noch über das Torverhältnis was machen. Wir sind nicht so weit weg vom VfB. Ich glaube, die hatten +4, wir hatten -3. Jetzt haben wir schon mal ausgeglichen. Und je nachdem, wie der VfB gespielt hat, könnte das Torverhältnis auch noch sehr, sehr entscheidend sein. Also ihr seht, ich packe jetzt schon mal so ein bisschen den Taschenrechner aus, obwohl halt noch 2 Spiele sind. Aber das muss man machen. Wie gesagt, jetzt ist jedes Gegentor entscheidend, jedes geschossene Tor ebenfalls. Deswegen hoffe ich, dass das jetzt hier beim zu 0 bleibt. Pose nochmal ein Zweikampf. Ja, überragend. Also unterm Strich ein perfektes Spiel. Gutes Wetter, gute Laune. 120 Jahre Preußen Münster gefeiert mit einem 3-0 Heimsieg. Setzt uns weiterhin oben fest. Und jetzt hoffe ich natürlich auf die Konkurrenz, dass die gepatzt hat. Sehr, sehr dominantes Spiel. Leipzig-Leverkusen. Bremen hat gegen Bayern zu Hause gewonnen. Gut, die Meisterschaft war schon entschieden, aber das sind doch nochmal so kleine Schmankerl in der Saison. Neue Position für Jong war verfügbar. Was habe ich freigeschaltet? Ach, linkes Mittelfeld, okay. Positionswechsel, linkes Mittelfeld. Der kann aber auch noch Linksverteidiger, ne? Jetzt nicht, dass der nur linkes Mittelfeld spielen kann. Ich hoffe, dass er auch weiterhin Linksverteidiger spielen kann. Wobei, da müsste ich dann eigentlich auch, wenn ich Kaber... Oh, das wird ganz schwer. Ich habe jetzt schon wieder zig Pläne im Kopf. Und jetzt ist halt Frankfurt unser nächster Gegner. Da spulen wir mal vor. 6. sind wir momentan. Mal gucken, wie die anderen gespielt haben. Ja, neue Nachricht. Philipp Behrens hat auch wieder ein Angebot erhalten von Birmingham. Wenn die richtig viel Geld auf den Tisch legen, 940.000. Ich habe leider von Basakci hier die 1,3 Millionen abgelehnt. Tja, ob die nochmal 1,3 Millionen zahlen. Ich versuche mal zu delegieren. Also Mindestverkaufssumme würde ich sagen. Tja, was machen wir? Gehe ich auf 1 Million? Ich mache das jetzt. Gut, dass ich die Zahlen hier sehen kann. Perfekt. Ja, ob ich auf 1 Million gehe oder auf 1,1. Und Angebot mache ich, ja, was machen wir da? Immer ein bisschen tiefer oder ein bisschen höher anfangen? Ich mache mal, Anfangsangebot machen wir mal 1,3. Ob das jetzt richtig ist, was ich gemacht habe, weiß ich nicht. Vielleicht, wenn das Licht angeht. Aber normalerweise muss ich das machen, wenn ich die Berater sehe. Also ich muss selber diese Verhandlung führen. Wenn ich das delegiere, dann wird da meistens nichts Gutes bei rumkommen. Also wir sind wohl Sechster geblieben. Die Eintracht ist auf dem 8. Platz. So. Erhaltenes Angebot nochmal von Birmingham. 1,5 Millionen. Zurückziehen? Nö. Warum habe ich die Nachricht jetzt gerade nochmal bekommen? Ich habe doch schon mit denen verhandelt. Hier, die 7 aktualisierten Scouting-Berichte habe ich übrigens immer noch von Beginn an. Hallo Boss, ich weiß zwar nicht, wie es weitergeht, aber ich möchte Ihnen sagen, dass ich meine Zeit bei Ihrem Club sehr genossen habe. Ich hoffe, wir können die Leihe in einem dauerhaften Wechsel umwandeln. Ja, ich hoffe auch. Aber ich habe leider nur 7 Euro momentan, deswegen ist da nicht viel zu machen. So, wie könnte die Eintracht spielen? Die Eintracht hat die letzten 5 Spiele, davon 2 gewonnen, 2 unentschieden, die letzten 3 nicht verloren. Ja, das ist natürlich auch eine starke Truppe. Ich weiß nicht, ob sie so spielen werden. Ibimbe wäre noch auf der Bank, Digne, Shaibi, Hugo Duro, Dahoud, Højlund, vorne Ekitike, Mamouche ist offensichtlich nicht mehr da. Becker, Koch. Ja, ist auf jeden Fall eine starke Truppe. Vor allem auch vorne Usun. Das wäre auch nochmal einer für uns vielleicht. Achso, apropos Eintracht, apropos Nacho Ferri, gucke ich gleich mal nach. Jetzt gucke ich erstmal auf die Tabelle. Haben wir schon ein paar Entscheidungen? Oh, es könnte aber eine Entscheidung geben, sehe ich gerade. Also Dortmund ist Meister. Die haben jetzt nur noch ein Spiel. Ich dachte, die letzten Spiele finden immer zeitgleich statt. Ja, offensichtlich nur der letzte Spieltag hier in-game. Also wir haben schon ein paar Entscheidungen. Dortmund Meister. Leipzig Zweiter, Bayern kann auch Leipzig vom 2. Platz wegstoßen, sind aber sicher in der Champions League. Gladbach und Leverkusen sind auch schon sicher in der Champions League, ja. Und wir können tatsächlich Platz 6 festigen, weil der VfB hat schon gespielt, die haben in Bremen nur unentschieden gespielt. Das heißt, gewinnen wir in Frankfurt, haben wir Platz 6 sicher und spielen in der Conference League. Das ist schon mal eine gute Voraussetzung. Das finde ich richtig gut, das spielt für uns. Vielleicht hat das Schicksal es doch gut mit uns gemeint. Schauen wir mal. So, unten ist Mainz schon abgestiegen. Die gehen in Liga 2 und dann, ach du Scheiße, Hamburg 16. SFC Köln 17. Dann haben wir Bochum 15. Augsburg 14. Hoffenheim 13. Die können alle noch absteigen und die können auch noch alle den Relegationsplatz erreichen. Wobei ich sehe gerade, Bochum und Hamburg haben schon gespielt.
Es wird sehr, sehr spannend. Also oben ist schon alles entschieden und wir können mit einem Sieg in Frankfurt uns den Conference League Platz sichern. Wie geil wäre das denn? Wäre nicht nur finanziell eine richtig coole Sache, sondern auch einfach so fürs Gemüt. Einfach so fürs Gemüt. Und das wäre richtig, richtig cool, weil wir auch nicht immer gut gespielt haben in der Rückrunde. Aber im Endeffekt, wenn es dann für die Conference League reicht als Aufsteiger, was willst du mehr? Ich will mich da gar nicht beschweren. Jetzt schaue ich gerade noch mal bei Nacho Ferry, was der so für Wert hat. Und man da mal gucken kann, der ist halt 1,92 groß, den würde ich beobachten lassen. Und den setze ich auch auf die Wunschliste. Das wäre eventuell ein Ersatz für Fridtjonsson, auch ein junger Mann. Aber ich weiß halt nicht, was der für eine Stärke hat. Egal, wir lassen den beobachten. Das ist mal, ja, einer von vielen, die ich wahrscheinlich beobachten lassen werde. Und ich hoffe, im nächsten Part sichern wir uns den Conference League Platz. Bei meinem Lieblingsclub, bei der Eintracht, wäre doch eine schöne Geschichte. Und dann haben wir das letzte Heimspiel gegen Bochum, wo wir so ein bisschen die Saison ausklingen lassen können. Also macht's gut, bis zum nächsten Part. Bleibt dran, es wird jetzt sehr, sehr spannend. Wir haben ein entscheidendes Spiel um die Conference League in Frankfurt. Macht's gut.